Nature's Healing Power, Forest Therapy with Clemens Arvay, Veg Advocate, Part 3 of 4. Continue watching to find out more. Wondering how your friends in Lithuania are doing? You could ask them, Kaip sekasi? That means, how are you in Lithuanian? Noble viewers, I am Daiva. The respectful people of Lithuania wish that you may continuously thrive in God's wisdom and divine embrace. Welcome to part 3 of a 4-part series entitled Nature's Healing Power, Forest Therapy with Clemens Arvay, Veg Advocate. One of the pioneers of forest therapy is Austrian biologist and author Clemens G. Arvay. His book entitled The Biophilia Effect, a scientific and spiritual exploration of the healing bond between humans and nature, was published in 2015 and became a bestseller. He has also published 3 other books exploring the healing power of the forest and nature. Clemens's books have been translated into 11 languages. His books explore a number of studies with fascinating findings, such as patients in a hospital getting healthier just by having a tree outside their window. We are honored to have Clemens Arvay with us to explain these remarkable discoveries. Es ist tatsächlich so, dass alleine der Anblick eines Baumes durch ein Fenster oder auf einem großen Foto bereits eine positive Wirkung auf unsere Selbstheilungskräfte haben kann. Das ist mehrfach belegt. Ich selbst arbeite auch mit Elektroenzephalographie, eben mit der Messung von Gehirnströmen, und habe mich da recht viel damit befasst. Es gibt viele Studien, die zeigen, dass der Anblick von Lichtbildern mit Bäumen, mit Waldszenen und so weiter eben auch unsere Gehirnaktivität zugunsten der Alpha-Wellen verändert. Die sind eben für Ruhe, Entspannung und Regeneration. Und dass die Aktivität des Parasympathikus, des Nervs der Ruhe und Regeneration, in die Höhe geht. Deswegen kann man sich erklären, dass eine Studie bereits in den 80er Jahren gezeigt hat, dass Patienten nach Operationen schneller gesund werden, wenn sie auf einen Baum oder eine Grünfläche mit Baum blicken können aus dem Krankenhausfenster. Das ist eine sehr signifikante Studie. Die Patienten wurden eingeteilt in verschiedene Zimmer, und die Zimmer waren alle identisch und im selben Krankenhaus, und alle Patienten hatten dieselbe Operation, nämlich eine Gallenblasenentfernung nach derselben Methode. Alles war vergleichbar, es gab nur eine Variable: 50% konnten auf eine Grünfläche mit Baum blicken und 50% nur auf eine Hausmauer. Und gezeigt hat sich dann, es war eine Doppelblindstudie, dass tatsächlich die Baumgruppe signifikant früher entlassen werden konnte und dass die Wundheilung also beschleunigt war. Aber ganz wichtig, die Baumgruppe hatte signifikant weniger Schmerzmitteleinsatz als die Hauswandgruppe. Es gab sogar eine Tendenz, dass sie weniger postoperative Komplikationen hatten nach der Entlassung. Also der Baum hat sich anscheinend als einzige Variable ausgewirkt, und das können wir uns eben über die Wirkung über das Nervensystem erklären. Clemens Arvay's book Growing Up with the Trees to the Sky, published in 2019, is about forest therapy for children on the autistic spectrum. Seit diesem Zivildienst vor 20 Jahren habe ich mich immer mit Autismus befasst, und 2014 ist mein kleiner Sohn Johnny auf die Welt gekommen, und er ist auch Autist.
Und dann habe ich angefangen, mich intensiv mit Ansätzen aus der Waldtherapie, aus der Waldmedizin zu befassen und diese dann umzulegen auf das Thema Autismus. Das Wichtigste ist dieses sogenannte Environmental Enrichment, also die Anreichung der Umgebung, in der wir uns aufhalten, mit vielen sensorischen, verschiedensten Reizen. Das ist ganz wichtig für autistische Kinder und ist auch nachweislich beim Autismus-Spektrum sehr wirksam für die Förderung. Das heißt, unsere Waldtherapie hat verschiedenste Vorteile. Das eine ist, im Wald geht unser Stresslevel zurück. Autistische Kinder haben im Alltag nachweislich einen zu hohen Cortisolspiegel, zu viel Stresshormone und das verhindert auch, dass sie sich einlassen können auf Lernerfahrungen, auf soziale Begegnungen. Der Wald reduziert den Cortisolspiegel. Eine wunderbare Grundvoraussetzung, um an sie ranzukommen, damit sie sich öffnen können. Naturfaszination schärft ihre Aufmerksamkeit. Auch das lässt sich nachweisen. Das heißt, dieses Aufmerksamkeitsproblem, das viele autistische Kinder haben, ist im Wald viel geringer und man ist weg von den Fallen des Alltags. Let's take a moment to thank the benevolent forests. We'll return shortly here on Supreme Master Television. Welcome back to Nature's Healing Power, Forest Therapy with Clemens Arvay, Veg Advocate, Part 3 of 4. Clemens relates his experiences with his son. Autistische Kinder befassen sich oft monoton und stereotyp nur mit einer Sache. Mein Sohn Johnny zum Beispiel hauptsächlich mit Zahlen, Buchstaben und Fahrzeugen, zum Glück auch mit Musik, aber doch hauptsächlich Zahlen auf Fahrzeugen. Und geht man durch die Stadt entlang einer Straße, dann ist er komplett verloren am nächsten Parkplatz und kommt dann nicht mehr weg. Im Wald fällt das alles von ihm, da öffnet er sich so richtig seiner Umwelt. Also es gibt viele Gründe, warum der Wald eine perfekte Grundlage schafft. Und auf dieser Grundlage kann man dann die autistischen Kinder fördern durch die Vielfalt der Natur, vor allem die sensorische Vielfalt. Also Autismus ist ja auch eine Wahrnehmungsstörung und wenn man das Nervensystem schult durch sensorische Erfahrungen, dann wird auch die kognitive Entwicklung verbessert und die ganze autistische Problematik tritt langsam in den Hintergrund. Bei uns ist eben dieses Spüren ganz wichtig, dieses Spüren der verschiedenen Oberflächen, rau, der raue Stein, aber gleich darunter das glatte Moos oder der raue, harte Baumstamm und darunter eben das weiche, glatte Moos und die verschiedenen Blätter, wie sie sich anfühlen, kalt, warm, nass, trocken und so weiter und so fort. Es gibt so viele Texturen, die man erspüren kann im Wald und so das Nervensystem schulen kann. Und dann natürlich auch die Gerüche und die Anblicke und die vielen Themen und die Kategorien, dass man kategorielles Zuordnen lernen kann. Dieser Zapfen zum Beispiel, der Kiefernzapfen gehört zur Kiefer, der Fichtenzapfen zur Fichte, die Eichel zur Eiche. Die Buche ist ein Laubbaum, die Nadelbäume heißen Kiefer, Fichte, Tanne und so weiter. Also ganz viele Kategorien, ineinander verschachtelte Kategorien, die uns die Vielfalt des Waldes bietet, wo wir das Denken lernen können und auch die Sprachentwicklung unterstützen können. Ganz wichtig, der Wald bietet uns auch die Möglichkeit, geteilte Aufmerksamkeit zu üben, denn nirgendwo öffnen sich die autistischen Kinder, mit denen ich arbeite, mehr für den anderen, für das Gegenüber als im Wald. Und das Wichtige ist ja, autistischen Kindern auch zu zeigen, oder Kindern mit Autismus-Spektrum-Störung, wie man gemeinsam mit anderen etwas tut und die Aufmerksamkeit gemeinsam mit anderen auf etwas lenkt. Da spielt die Naturfaszination wieder eine ganz wichtige Rolle. The International Handbook of Forest Therapy, published in 2019 and edited by renowned scientists, contains 2 articles by Clemens Arvay, including one on his specialist field, ecopsychosomatics. Für mich hat der Wald schon oft einen wichtigen Beitrag zur Heilung geleistet. Ich gehe auch regelmäßig in den Wald und könnte auch ohne den Wald nicht leben. Ich habe mich schon als Teenager bei seelischem Kummer in den Wald zurückgezogen und habe da viele Heilungserlebnisse gehabt.
wenn es Fragen im Leben gab, wie geht's weiter, wie überstehe ich eine Krise, hat mir der Wald immer geholfen durch diese Rückzugsmöglichkeit, dieses Being away oder Wegsein. Der Wald bietet uns eben auch Symbole oder die Natur generell, wie zum Beispiel ein Baum, der umgestürzt ist und neu austreibt. Ja, so wie wir auch im Leben manchmal neu austreiben müssen und dann können wir uns solidarisieren mit diesem Baum beispielsweise. Oder eine Teilnehmerin eines Seminars von mir hat zu mir gesagt, der Fluss in dem Tal, es war ein Auwald, war für sie so bedeutungsvoll, weil sie hat gespürt, sie muss wieder in den Fluss kommen und sie ist so mit dem Fluss barfuß im Flussbett ein Stück gegangen und hat es dann so mitgenommen als Symbol wieder. Aber meine große Vision ist es ja, ein Krankenhaus ganz eingebettet in Wald zu gründen, weil unsere Krankenhäuser werden immer mehr isoliert von der Natur. Viele Krankenhäuser verlieren ihre letzten Naturflächen. Wir sind Teil der Natur, wir sind verbunden mit der Natur und die menschliche Existenz ohne natürliche Lebensräume wäre völlig undenkbar. Ich wünsche mir, dass es eben so eine Klinik geben kann, wo die Naturerfahrung ein ganz zentraler Teil ist und wo Menschen sich dann zurückziehen können. We are grateful to Clemens Arvay for sharing his discoveries regarding the many healing powers of nature and look forward to hearing more in the next episode. For more information on Clemens Arvay's books, please visit clemensarvay.com/books. Compassionate viewers, thank you for your gracious presence today.